Dass du immer einen auf Petto hast, wenn du einen brauchst. Moment, ich schaue schnell in meiner Vorratstasche. Ah, ja, nicht gut. Sehr gut. Also das schaffen wir jetzt einfach. Ja, also jetzt müssen wir es schaffen. Hä? Also, aber das überspringen wir da gerade wieder, weil das haben wir ja schon gesehen. This can't be good. Wir sollten uns ein bisschen umschauen, wo gute Ecken sind, wo wir können sein können, dass wir maximal zwei Ecken müssen abdecken. Irgendjemand soll noch weiter drücken. Ich kann. Ich auch. Ich auch. Nee. What's going on? Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased. We'll check it out. Stay Also. On the radio. Zuerst Pistole, hä? We ain't alone. Stay together. Creeper's close. Da haben wir jetzt auch noch gehabt. Ah, du Sausier. Stay down, creep. I almost ate it. Thanks. Geht doch noch mehr gehabt, da hinten irgendwo. Ja. Stevie, we hit a gate. Ah, yeah. Now we rigged Das those up so kann er the Zeke couldn't stumble in. There's multiple switches to open them. Some of them are on timers. Have fun. Hey, bleib liegen, bleib liegen, bleib liegen, bleib liegen. Das ist noch zum Looten. Let's see what we Oh, Da hinten hat's noch nichts zum Looten. Doppelläufige Schrotflinte. Ja, die nehme ich grad. Eine doppelläufige. Und eine Maschinenpistole, wo ist deine Pistole? Weißt du, die doppelläufige Schrotflinte ist Primärwaffe, also vom Eis. Find the Ja, next natürlich. switch. Ja, die nehme ich auch nicht mit. Ach so, meinst du? Ah, ja. Da wird's auch noch. Come on. Ist da nicht von hinten etwas gekommen? Mal, ich schaue hinten, ist gut. Und so ein Biohazard-Typ. Time's up. Back to the start. Was versuchen sie erneut? Ja, wir müssten da mal rein. Irgendjemand sollte den Knopf drücken, soll ich? We got all the switches. So eine grosse Waffe vornehmen. Hä? Also gehen Also wir rauf. hinten kommt nichts. Also es ist viel Ja, da ist weniger schon- los, seit wir da nicht so fett am Ballern sind. Ja, ich glaube, der Plan ist schon nicht so schlecht. Im Fall dann. Wobei jetzt geht's Oh, langsam los. Judy, sorry. Bist mir gerade im Weg Ich hab den gestanden. Kopf gedrückt hier. The next switch might unlock Oh, da kommt einer, da kommt einer. Achtung, hinten, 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 Jürg. Ei, ei, ei! Creeper neutralized. Also sollten wir die aber nicht Merci. abschießen, sondern wegschlagen. Hä? Also gehen wir runter gehen interagieren. Sind wir jetzt auf der grossen Knarre? Also ich schieße mit der grossen Knarre. Ja. Ich nicht. Ich auch. Ja, dann machen wir alles Okay, the gross. Next switch might unlock Achtung, it. Kopf kommt da irgendwie von hinten. Komm, Nein, Jürg, wir gehen. ist down. Da hat's wieder eine Special-Waffe auf dem Ding. Habe ich jetzt nicht das mal. Ich halte wieder mal den Rücken frei. Close are we to opening the Da Kettensäge Should wollte be ich. coming up, unless you die. Ich spüre da gewisse Fixierung raus bei dir. Ja, ich verstehe gar nicht, ich finde die voll blöd. Ich habe sie noch nie gehabt. Aber Probier's mal aus und mach dir eine Meinung. Nein. Ich lasse am Game Rocker seine Freude. Also Ja. aufbauen. Es ist Wo ist die Kettensäge? Aufbauen. Screamer, Screamer! Oh, Screamer, wo? Ja, dort dann. Oh, verdammt, da hinten kommen sie. Ist okay. Wir sind ohne mich weiter, hä? Also es gibt Zombie-Spiele, da sind die Zombies schön langsam. Ja, das sind Zombie 2.0, Jürg. Das ist vorbei. Ich sehe das. Irgendwo ist noch einer. Ja, da, bei mir sind sie immer noch. Ja, Wo komm sind doch ihr? rauf, wir sind schon rauf. Aha, sag doch das. Das? Gehen wir mal aufbauen. Das. Ich habe keine Kettensäge das Mal, verdammt. Das sind wieder Probleme. Nein, wer hat jetzt die Kampfschrotflinte genommen? Ich. This'll work. Ah ja. C4 nachher füllen, brauchen wir nachher. Creeper. Creeper. Ich kann im Fall uns mit C4 den Rücken decken. Sound. Ist gut. Warte mal, jetzt will ich mal wissen, was passiert. Warte. Ah, jetzt kann ich also eine Explosionsmunition hier ablegen. Hä? Und dann können wir die nehmen, alle? Ja, oder kann ich nur ich nehmen? Nein, also ich auch. Nein. Ich auch. Ah, schau jetzt, was ich für ein geiler Siech bin. Und was können wir mit der genau machen? Das ist einfach bessere Munition nicht mehr. Ah, Haben wir jetzt irgendeine Rückmeldung bekommen für Explosivmunition? Ja, es ist jetzt einfach, die Munition ist jetzt einfach gelb. Stimmt. Ah, Wo sind wir wieder jetzt? Pistole, Pistole, Pistole. Roof. I don't like it. Stevie, we're in some main room with tracks. Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here. Use the one on the right. Oh, der hat aber einen nicht auf gelb, auf leislich gemacht. Reloading. Ja, ich habe so einen Verdacht, aber ich sage mal nichts. Okay, es bleibt unter uns. Ja. Mir scheint es an, dass ich keine Kettensäge habe. Darf ich das sagen? Dann gehen wir jetzt runter schauen. Achtung, da kommen wir schon wieder. Okay, hä? ist jetzt Rein, en masse rein, oder rein, runter? rein, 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 rein. Die Raum rein. Ich schaue raus Richtung da. Jürg, Ja, schau ich habe die Seite da. Ist die okay. andere Seite, ja genau. Jürg und ich sind da. Jürg, kannst du... Aha, willst du raus? Komm, wir bleiben drinnen. Bleib rechts, rechts bleiben. Wir haben ein Automatikgeschütz drin. Ja, das stellen wir nachher auf. Für Ja, den das brauchen wir dann nachher. Ich glaube, da kommt nichts mehr. Ah, mal. Doch. Ah, wenn ich jetzt gerade früher. Ist gut. Ja, Ich glaube, gut. Aufladen. Aber ich muss eben noch aufladen, genau. Ah, da ist die Munition. Hast du das Automatikgeschütz genommen? Ja, ich schau mal, wo wir das taktisch am besten platzieren. Ah, Sind das da hier C4? Die da? Ne, nehmt das nicht. Schau jetzt, das ist wie dein primäre Ding, das du hast. Bei mir ist der Vorrat, bei dir ist es halt ein C4. Ja, okay. Wegen dem steht da. Also es geht los. Gehen wir... Ich gehe zum Judy links. Ich bin da rechts. Also jetzt sind unten die Dinger, die drüber von der in die Luft geschossen hat, ist super. Aber einfach erst, wenn es der grosse Schwarm kommt. Ja. Ich schiesse noch mit Pistole, wie es da mehr kommt. Ist das eigentlich auf mich? Ah, ich habe einen Zombie neben dran. Ja, woher kommt das? Ja. Der grosse Schwarm kommt, hä? Ja, jetzt. Hey, die brennen ja. Hinten sind sie auch schon. Ja, ich schaue, dass sie da nicht zu weit raufkommen. Ich habe noch C4. Soll ich noch mal schmeißen? Ja, genau. Ich behalte es jetzt für da unten. Wo geht's da her? So. Ist gut, haben wir es schon? Ah, nein, Jetzt nein, kommen wir nein, noch. Hat's noch ein Ding für mich, das C4? Für die nächste holen. Ja, jetzt. Achtung, ja, Oh, von oben kommen sie, von oben Achtung kommen hinter uns. Ich schaue unten schauen, hä? Tust du oben schauen da? Wir müssen nicht gescheiter weit umlegen. Dann haben wir es noch im Griff. Ja, wir haben es im Griff. Wie gesagt, es auf der anderen Seite auf, ich hätte noch das C4, wenn nötig. Ah, Gut, entspannt. Sieht gut aus, hä? Mine is to drive the train. Yours is to push buttons. This big vent could get us across. I'm checking it out. This'll do. Jetzt hat der Judy irgendwas ein Ding gefunden zum Auf. Das letzte Mal hat der Judy etwas gefunden, genau. Es war nur eine Kiste da gewesen. Oh, den nehme ich gerne da. Ich bin spezialisiert auf den. No Noise, habt ihr gehört? Haben wir nicht das machen. Oh, da kommt doch wieder einer zu Kumpen da. Arnetta, Bunko, Angel, what are we doing? Nein, das ist nicht da. Das ist nicht da. Switch? Nicht da. Aber jetzt hier ist mit aufsäckeln, hä? Train station or a nuclear bunker? Spritze? Okay. Aha, ja. Wäre vielleicht wieso etwas nicht? gewesen, hä? Ah nein, es ist gar noch nicht da. Es ist noch nicht da. Es ist noch nicht da. Spare die Spritze noch. Kannst du die sparen, oder? Ja, aber ich kann auch wieder neu Oh, looten. die, I'll take what Jürg, selber tot. Tot, tot. Was soll ich jetzt die nehmen? Ich komme, ich komme. Creeper neutralized. Danke. Thanks. He had me. Ah, ich behalte die Pistole. The lower level is filled with gas. That pipe. Let's get up there. Ah, da ist meine Kettensage. Yeah, Baby. Ich hasse sie. Ventilation is dead. I've got fired up to clear out the gas. Von hinten kommen wir auch noch, Achtung. Look, another Aha, ja, von hinten kommen ein Achtung, paar. von hinten. Auf, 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 auf. Wer schaut, die schaut hinten, oder? Jörg? Ja, ich schaue Kann hinten. nicht schiessen. Ja, hinten verprügelt. Ah, das ist Haben wir mal die grossen Waffen, hä? Ist gut. Ich bin tot. Was? Kann man den wiederbeleben? Wo bist denn du? Da hat es ein Medikit am Boden. Das ist wahrscheinlich mein Look, another fan switch. Mein Vermächtnis That's als to turn on the Menschheit. ventilation. Und da die MP Primär, die wäre super wahrscheinlich für die Shooting. Nein, warte, die ist im Fall gut für mich. Muss nur schnell schauen. Ah nein, ich habe die schon. Creeper! Wo? Schon vorbei. Ist das ein Screamer gewesen? Ah, Creeper. Nein, ein Creeper. Das ist. Good enough. Sind jetzt alle mein Zeug umlooten? Nein, Da nein. hast du einen Revolver gehabt? We got a fan switch. Nicht, dass ich wüsste. Let's get this. Ah, da ist er wieder. Ja, ich bin schon vor euch. Da ist noch ein gutes MP wahrscheinlich für dich. Der Judy ist ja da. Nö, ich habe stumm gewählt, ich will kein MP. Ah, das ist. Ich will das MP. Aber ich habe eins. Wieso Ist das okay. zu hören? Ah, aber das andere hat einen Schallschutz. Weißt du was, ich nehme lieber da. Looks like the fan switch. Maybe it'll Ist vent gut. this place out. Ja, ist gut, bin dabei. Also geht aber zum nächsten Ding. Ah, nein, jetzt geht's hier ab. Hä? Dropped. Jürgen, der hier. Bei mir ist unten dran. Floor. Ah, okay. Head down a level. Air's clear down here. Geht auf die Brücke. It's not gonna be safe down there until we air it out. Ich schau da. Ich Hinten. schaue da links. Komm rauf und bleib auf der linken Seite. Bleib auf der linken Seite. Interagieren. Goddamn fan won't work without a key. Now, Das unless ist you ja can nicht. breathe poison, I'd start searching dead workers for a key. Spread out and look for the key. Sie kommen. Ah, jetzt müssen wir noch den Schlüssel suchen. Aber jetzt kommen sie doch zuerst, oder? Ja, zuerst kommen sie. Da kommen sie schon. Wieso? Hazmat over here! Looks like the gas does nothing to the Zeke. Ah, scheiß Kopf. Mir geht natürlich genau jetzt. Achtung, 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 Kopf hier, ja. Also, wir haben es voll im Griff da. Ja, wir auch. Nicht, nicht so. Mal, mal, wir haben es auch voll im Griff, was läuft. Sicher schon. Was? Alles easy. Sieht gut aus, was ihr da macht. Haben wir's? I'm reloading. Wer hat's gesagt? Waffen geflogen. So, der Musik an, ja. Beste Leute. Ich hab die Musik ausgeschaltet, meinst du, es sollte noch etwas Du bringen? ist da einer frozen. Sind die den auch hier? Nein. Ist ja noch bei mir frozen. Okay. Sieht geil Also, aus. doch, da ist ein I see a Creeper. creeper. We ain't leaving till we find the key. Hey, I'm reloading. Also, wir müssen den Schlüssel suchen. Sehe ich das richtig? Genau. Haben wir ja auch schon gemacht. Ich lasse euch suchen und decke, haltet euch den Rücken frei. Key on this guy. I just frisked a dead guy and didn't find the key. Das ist eine Virusprobe, die ich aufgenommen habe. Für was ist denn die? Die können wir dann vielleicht analysieren. Corona. Oh my. Irgendeinisch. Yeah, Dr. Judy! Rettet Frau wieder Dr. mal die Judy, hier Menschheit. hat es ein Medipack noch. Ja, das wäre für den Raffi. Hast du irgendeinen Short Name? Keine Ahnung. Jürg. Ja, zum Beispiel. Also kommen wir mal da zu mir rüber. Ammo break. Kannst du dem Jürgen eins reindrücken und da noch eins nehmen. Da hinten, schau. Iu, hat nur eins. Aha, du hast nur. Ah, du Ja, hast ja, keins mehr aber Vorrat. Ich hätte noch eins auf Vorrat. Nein, sonst. Ja, ich habe auch noch eins auf Vorrat sonst. Ja, aber der. Okay, brauchen doch die selber und dass der Judy immer eins hat. Ja. Achtung, ich sehe irgendwie Zombies am Kommen. Irgendwoher. Also schon erschossen. Es muss noch mehrere haben. Da hinten kommen sie, ja, da genau. hinten kommen sie. Hast du es im Griff? Ja. Lebt noch einer. Scharfschütze, Yeah, yeah, hat niemand, hä? Got key. Got the key, sehr gut. Fans are Wo, clearing wo? the gas. We can drop down. Rechts einer. Reaper taken Ich out. muss zuerst noch schnell Moon haben. Siehst du, Jürgen, jetzt bist du mir genau vor die Flinte gehopst. Gas bag coming in. Da kommen sie. Ich bin links Warte, am ich geh wieder da zum Judy. Stehe ich dir im Weg? Nein, du stehst gut, aber der Jürgen ist immer da durch mich durchgerannt. Haltet euch Stellung! Kannst du über mir drüber schießen, wenn ich da abstehe? Looks like the fan switch. Maybe it'll Achtung, get us Bull, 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 Bull! Bull! Ich würde sagen, das beantwortet deine Frage. Also ja, heisst das. Also da links ist safe. Aber kann ich irgendetwas machen mit diesen Virenproben? Ja, schmeißt er sie mal rein. Jetzt gehen wir zum nächsten. Hä? Shit. Zum nächsten heisst es eins runter, hä? Oder? Ich gehe gerade durch und nehme die Anybody andere got a Seite. med kit? Ich komme zu dir, Skara. Keep the noise down. I see another fan control. Probably airs out the place. Somebody, patch me up. Wer braucht das Medkit? Soll ich dir eins rein Der drücken? Judy. Ja, Achtung, drücken. Oh, come on. Soll ich dir eins reindrücken? ja, He's machen. not here. I'm getting real tired of this. Find that goddamn key. We got bodies on the lower level in the Merci. gas. We go together. Also, dann bin ich da Keep beim your Jürgen. medkits handy. Kommt überhaupt was? Nö. Nein, kommt nichts. Du treibst hinter mir um, nicht vor mir, gell? Findet einen Konsolenschlüssel? Ja, da gehen wir. Jetzt, wenn wir runterkommen, dann geht's doch ab. Ja, es geht. Man darf einfach nicht zu lang, weil es nachher giftig wird. Aber Ja, fahr mal. Da ist einer. Ah, sie kommen nur, sie Achtung. kommen nur. Also. Geh rüber. Jürg, komm zurück. Ja, komm. Dann bin ich beim Game Rocker. Nein, nicht schon wieder so ein Grüner. Da bei uns, Jürg. Ja, einer. Hold your breath and head Kommt wieder. Sie kommen. Ah, verdammt, wer hat mich jetzt abgeschossen? Du hüpfst da wie wild umeinander. Ja, wenn ich am Schlachten bin, dann macht er automatisch einen Schritt nach vorne. Gegen vorne, aber nicht auf die Seite. Also, wenn wir es gleich probieren. Ich Eben bleib zu zweit. Also komm mit, Jürg. Ich folge dir, oder du mir. Ja, es macht auch Sinn, einfach schnell runter und zack, wieder gerade zurück. Zack, gerade wieder zurück. Haben wir ihn schon? Einer. Und der. Die andere Seite runter. Ja, das ist eine gute Idee, gute Idee. Geht zwar ein bisschen länger dafür, nehmen wir fast keinen Schaden. Keep looking. Und wieder drauf. Ja. Also Ja, hinter. Der dritte geht durchsuchen. Aber wieso triggert es denn jetzt gerade Zombies? Ja, wahrscheinlich, weil wir nicht. Ja, ich gehe lieber da, aber gibst du mir eine Vorbedeckung? Ah, oder ich gebe dir Vorbedeckung. Found it, coming back. Hast du noch? Ja, schon. Ja. Also Zombies hat es keine gehabt. Also auf der anderen Seite Ah, doch, kommen. jetzt kommen sie, Achtung, sie links kommen. kommen sie. Thank God. I was a minute from passing. Ich gehe rüber. Also ich stehe links über in dem Fall, weil da kommen sie auch. Weißt du, aber Links und rechts kann, ist immer aus der Sicht von der Konsole. Hä? The red tunnel should go Welche through. Konsole? Jetzt kommen sie nicht mehr da. Did you guys catch up with Roy yet? Aha. Ginger fella, about Ja, einfach so Aussagen wie ich gerade über ist nicht wahnsinnig informativ. Also wenn die Konsole vor der Konsole stehst, links ist links vor der Konsole, rechts ist rechts vor der Konsole. Also wir können runter. Ist alles gut. Alles gut, schon vorbei. Jetzt kommt ein grosser Schwarm. Ich hab Zeug. Ich sollte noch ein Ding haben, was geht. Das C4-Ladung gut, alles. Jetzt kann man Medipacks gehabt, die ist alle gefressen. Da hat noch ein Sturmgewehr. Was ist das nicht? Ja, aber das sind alles Scheißwaffen. Ich bin sehr zufrieden mit meiner Flinte. Ich bin sehr zufrieden mit dem. Gut. Wow. Also, aber jetzt Schutzschild, oder? Ja, jetzt Schutzschild, ja. Ich gehe sonst voll voraus. Kannst du es mir geben? Also, schau jetzt, dann machen wir noch Brandmunition. Munition. Also ich gebe allen ein Schutzschild. Das wäre der. Ah, Wäre ich hab drei Spritzen. Gut. Also, go. Ich tue auf, während du mir gibst, sobald ich habe. Ja, ich habe es dir jetzt gerade gegeben, aber du bist jetzt gerade weggelaufen, darum musst du Ah, jetzt warten. so. Danke. Ist gut. Ja, Danke. Los, Irgendwie habe ich nicht so kennen, habe ich das Gefühl. Mal hast Looks like up Ich sehe from ihn here. nicht wie vorher. Aber du selber hast ja keinen. Ja, ich kann mir keinen selber geben. Ah, swarm up above! Shit! They're dropping! Run! Warte, ich lege das C4 Boden. Weiterkommen, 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 weiterkommen. Wo ist der Screamer? Ist der schon down? Ist der Screamer schon down? Nein, ist er überhaupt schon da? Ja, er ist schon da, aber er ist nicht down. Wo ist Also er? Wo ist rein, er? rein, rein, komm, C4 raus. Ja, ich glaube, wenn wir drinnen sind, ist Alle das drin. gut, oder? Tür zu. Thank God for that. All right, let's go. Yes, sauber. Der hat jetzt noch Flammenwerfer, wenn nicht mehr hat. Hinter uns sind Skelett. Ach, oh, ja. Steht noch einmal auf. Das ist der einfachste und effizienteste Weg. Einfach durchraschen. Einfach durchraschen, Wie genau. machen wir das jetzt nachher da, wenn wir wieder in der grossen Halle zurück sind? Jetzt bleiben wir mal da oben stehen und schauen mal ab, wie es so aussieht, oder? Weil von oben sollte eigentlich nichts kommen. Ergo haben wir Rückendeckung. Wann ist triggert worden? Das ist eine gute Frage, ich weiß es nicht. Hat jemand den Knopf gedrückt gehabt in der Mitte einst? Ich nicht. Ich nicht, nein. Ich auch nicht. Ja, du kannst ja gar nicht, du bist ja im Ghetto gewesen. Ja. Also niemand. Das heisst, Nein, ich nicht, ich weiss nicht mehr. Dann machen wir die Schalldämpfer wegballern. Dead straight ahead. Ja, hier ist jetzt noch easy. Nein, wir sind ja gar nicht da. Nein, wir sind gar noch nicht da. Und das Problem war, dass plötzlich ein Screamer da war und ich den alleine können wegmachen. Ich habe wieder drei Schutzschilder. Ja, warte, da können wir jetzt aber da oben. Von hinten kommen Jetzt kommen, da gumpen sie sich jetzt dann dich irgendwie an, oder? Das letzte Mal. Genau, das war der Teil gewesen, hä? Aber der ist da mal nicht da. Ja. Von hinten Ich kommen wir meine, noch. mir zuerst kommt. Kommen wir noch von hinten? Sind gekommen, aber vielleicht können wir es ja nicht durch. Also, jetzt sind wir da. Doch. Ein. Jetzt sind wir da. Also schaut mal uns in die Halle. Also ich glaube, der Plan ist auch nicht schlecht, in die Hütte rein und dann nachher von dort aus. Nachher einfach, ja genau. Aber schau mal, es hat dort rechts hat es so einen Automatikturm, in der Hütte hat es auch einen Automatikturm. Ich meine, es wäre schon recht gut, wenn wir ein bisschen Support haben, oder? Ja, wäre super. Wieso habe ich jetzt einen Revolver? Oh, woher kommst denn du? Die können klettern. Irgendjemand Rosi? schießt da ohne Schalldämpfer. Hey, Ich Stevie, gehe auch mal runter. we made it back to the hub. Also, da können wir es dann einfach mal plötzlich von oben runter. Aber wir müssen hier, hä? Switch. Also, Jürg und ich hinten, dir zwei vorne. Ah, verdammt! Creeper! Achtung, kommen viel. Und irgendwo ist jetzt ein Screamer, hä? Das dürfen wir nicht verpassen. Polizist, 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 Polizist. Ah, Scheiße! Der kommt Wo von ist er, wo ist hinten. er, wo ist er? Bei mir? Ja. Ah, nein, das ist gut, das ist gut, das ist Das gut. ist jetzt recht fies gewesen im Fall. Weil ich habe auf ihn geschossen und er ist einfach durch mich durch auf dich. Gezielt schiessen. Ja, nicht ich bin ja gerade im Nachladen gewesen. Ich hab gedacht, Hör auf, um hin und her zu strafen, Game Rock. Da oben ist der Screamer. Also killen. Ich bin dran. Wieder rein, wieder rein, wieder rein. Und nicht strafen. Bleib auf Raffi, dir zurück. Haben wir noch irgendwo einen Screamer? Moment, glaub nicht. Praise God. Ich brauch Mun. Geil, der Da hat es doch Munition irgendwo da. Ah, da. Haben wir das schon mal überlebt, hä? Aber müssen wir jetzt die Türme aufstellen? Ja. Mit da hat's einen. Jetzt kommt wahrscheinlich die grosse Waffe. Und draussen noch einen gesehen gehabt. Ja, da hat es neue Waffe, habt ihr das gesehen? Nein. Sturmschrotflinte. Eine dreifache habe ich da bekommen. Give me something. Ah, da Da hat es noch zwei Verbandskästen. Im Game Rocker könntest du eins geben und mir da jetzt zwei Verbandskisten. Ja, Also warte, ich bin da gerade noch eine Automatik. Mach nur, mach nur. Da oben hat es einen Automatikturm Einfach bei mir. Kann da jemand looten, weil ich bin schon voll. Wo bist du? Wo bist Ist hinten dran. Na gut. du? Jörg, Ah, bist du ich sehe es, ich sehe es. Machine, baby. Und wo sind Medipacks? Da hinten. Ganz links. Picked up a defense kit. So, und wo kommt das hin? Da. Also Game Rocker 50 caliber. Ist wieder nicht rum, wer noch? Wo bist Einen behalte ich auf. Hm. Da kommt der Ja, gib dem Game Rocker eins und der Rest behalt's andere. Kommst du da in Warte, ich kann Schuppen? Nein, warte, schau, ich kann da eins. Ich kann es selber brauchen und kann da gerade eins wieder aufnehmen. Ist alles okay? Ah, schau, ich kann Also es kommst noch du hier. dann komm, gebe ich dir einen. Who's got a med kit? Patching you up. Hold still for a Da second. hält sie mich auch noch ein bisschen. Ah, das ist schwierig, Ich hab noch drei Schutzschilde, bevor wir loslegen. Zack, gut. Da, ich bin da. Und wo fighten wir? Da hat es auch nochmal so ein Maschinengewehr. Der Raum sieht so aus, wie wenn man den easy kann verteidigen 50 cal ready to blast. Der Raum hier. kann. Der da, wo wir jetzt sind. Das Problem ist, wir können den auch nicht raus, gehen einen Screamer wegmachen. Also, da finde ich diesen Plan solider. Also mit was? Der Raum vorher, da, der hier. Ja, Oder das ich muss würde noch wieder da herkommen. vorne stehen. Aber haben wir das nicht erst das zweite? Weil wir haben drei Geschütztürmchen. Genau, wir wollen hier. Also, ich Also, bin auch und der der Rückzugsort ist rein zur Munitionskiste. Hä? Meinung. Ja. So, da ich baue Also, noch ich einen gehe starten, wenn du parat auf. Moment, Moment. Ready for action. Haben wir alle Kannst du Türme noch deine- aufgestellt? Oh, wir haben noch Brandmunition. Ja, gern. Brandmunition. Ja. Danke. Ja, jetzt habe ich 12 Schüsse, die grau-gelb sind. Aber jetzt sollte ich die vielleicht nicht zuerst brauchen, sondern erst, wenn ich sie brauche. Das weiss ich. Dort Ding kommen wir schon. Wo kommen sie? Using a stim. Hinten. Hä? Ah, du Ja, das hast mich ist jetzt. einzelne. Also, Also, ich Also, gehe starten. Alle haben das Schutzschild, los. Hat es nicht dort oben noch ein Gewehr, das man selber kann bedienen kann? Ja, bin ich dran. Nein, weiter oben meine ich. Ja, auf dem Container. Also, ich nehme das. Looks like Black Friday in here. Ich hoffe, die kommen dann plötzlich von hinten dort auch noch. Ich habe einen Automatikturm gegen hinten. Scheiße, ich kann mit meinem Geschoss. Oh shit, da ist gerade ein Kopf, jetzt bin ich gerade entkommen. Wow, shit, Achtung, ich bringe Warte, den ich komme Kopf. helfen, ich komme helfen. Ah, sehr Kopf schön. down. Nein, noch nicht. Er ist noch nicht tot, nein. Ah, Jetzt. ich bin tot. Ja, was ist Oh, da Achtung, sie kommen kommen da rauf, sie kommen da rauf. Ah, Jörg, wie kann ich die auflesen? Bin ich jetzt ein Zombie? Ich bin ein Zombie. Sie kommen von oben, sie kommen von oben. Gehen wir in den Wagen. Ja, wir Ja, müssen. gehen wir rein. Oder müssen wir da unten? Hey, wir müssen da unten verteidigen, die dürfen nicht da reinkommen. Seht ihr das? Nein. Ah, schütze den Zug, ja. Rette den Fahrer. Jörg, Ja, ich ja, die bin müssen töten, es tut mir leid. Das ist mein Angriff. Achtung, hinter Wo dir. sind ihr? Wo sind ihr? Da unten. Ja, wir sollten da unten gehen, die Zombies wegmachen. Warte, machen wir Granaten, aber dann ist das dann mal erledigt. They're towering up! Gibt es auf der anderen Seite auch noch Zombies, die versuchen, in den Zug einzudringen? Weißt du das? Ich schaue. Da sind noch verschiedene Nein. Speer aufgenommen. Achtung, Schutti, links. Oh, Scheiße, da kommen wir wieder einen Haufen. Achtung, Game Rock! Ja. Hey, Was Ah, der Rück ist wieder da. Das ist schon mal gut. Achtung, Kopf da. Train! Turn it on and leave some skid marks! We gotta get them off the train. Jetzt kommen sie auf der anderen Seite, die Zogi. Warte, ich habe nachher das Ding. Screamer. Aber ich habe noch etwas Problem. Wo ist der Screamer? Ich Dort kann oben. ihn. Warte. Ah, ist down, oder? Ja, ich glaube. Shooty, links bleiben. Ah, scheiße, ich muss Munition holen. Ja, komm mit. Oh, Achtung, ich habe ein Ding, eine Granate. Also, sie Tor mit wieder, sie Tür mit wieder. Skara, warte, Ah, du wir musst noch müssen ja stehen. den Zug verteidigen. Scheiße. Shooting a stim boost. If I turn, Jürg, schnell stehen bleiben. damn head off! Hat's noch ein Ding? Game Rock, schnell stehen bleiben. Da hat's noch eins. C4. So kann ich grad befreien. Powering up. No, get off me! Ah, no, go! Ah! Was war jetzt gewesen? Der Fahrer ist tot. Ah, am Namen. Ah! Scheiße! Ist doch egal, wir können doch auch selber fahren. Ich bin deiner Meinung, wirklich. Sind alt genug. Mist, ey. Ey, das ist schon mein zweiter Level. Und das auf einfach. Mann, oh Mann, ey. Der spielt einfach scheiße, seht ihr das? Ja, wirklich.